Hallo, liebe Freunde, ich bin Zansei, der Zahnmeister. Heute möchte ich euch etwas über die fiesen Kariesmonster erzählen. Die kleinen Käibli lieben nämlich Zucker und klebrige Sachen wie Täfeli und Gocki und Orangina und Sirup. Aber die müssen keine Angst haben. Ich weiss nämlich, wie man die kleinen Monsterli kann vertreiben kann. Hallo Zansei, ich habe so Zahnweh. Kannst du mir bitte helfen? Natürlich. Komm, hock dich mal her hier auf den Stuhl und dann schauen wir zwei das zusammen an. Uiuiuiui, ich sehe viele kleine Kariesmonster auf deinen Zähnen. Das sind, glaub ich, zu viel für mich ganz alleine. Ich brauche hier jemanden, der mir hilft. Aber warte, mach dir keine Sorgen. Ich rufe der Zahnfee. Zahnfee! Zahnfee, ich brauche deine Hilfe. Es hat einfach zu viel Kariesmonster. Keine Sorge, Zansei. Ich bin da, um dir zu helfen. Zusammen sind wir stark. Danke, Zahnfee. Mit deiner Zauberkraft und meinen Tipps werden wir die Kariesmonsterli besiegen. Aber wir müssen es der Lea auch zeigen, wie sie die Zähne richtig putzt, damit die Monster nicht mehr zurückkommen. Es ist ganz einfach. Du musst deine Zähne am Morgen und am Abend richtig gut putzen. Mach kleine Kreisli auf den Zähnen und vergiss nicht, sie nicht nur vorne, sondern auch hinten zu putzen. Und denk dran, regelmässig Zahnseide zu benutzen. So erreichst du auch die Stellen, die die Zahnbürste nicht erreicht, und vertreibst die Kariesmonster. Das tönt einfach. Aber was ist mit den Kariesmonster? Von wo kommen sie? Die Kariesmönsterli, die kommen aus dem Land der Süßigkeiten und vom Zucker. Die lieben alles, was süß ist, was klebrig ist, Täfeli und süßes Getränk. Aber wenn du eben deine Zähne putzt, dann hauen sie ab und springen davon. Und du kannst trotzdem leckere Sachen essen, wie frisches Obst, knackiges Gemüse und Nüsse. Die sind nicht nur gesund, sondern schmecken auch richtig gut. Wow, meine Zähne fühlen sich so super an und Zahnweh ist weg. Danke, Zansei und Zahnfee. Super gemacht! Und denk dran, jeden Tag deine Zähne zweimal gut putzen. Und eben nicht zu viel Süßes essen, sondern auch mal etwas Gesundes. So kommen die Kariesmonsterli vielleicht gar nie mehr zurück.